Jo Lüt, Peace, ich bin's, der Maurice, willkommen zu einem neuen YouTube-Video von mir. Entschuldigen würde ich mich zuerst einmal, dass einen Monat lang kein YouTube-Video mehr ist auf dem Kanal. Aber hey, wir drehen heute Q&A ab. Vor einem Monat habt ihr mir Fragen gestellt und die werden heute beantwortet. Im Hintergrund seht ihr den wunderschönen Brienzersee. Ich befinde mich hier gerade auf Brienzerboden. Kommen wir zur ersten Frage. Genau, und die erste Frage kommt von Gianluca. Er fragt, wenn es ein neues Video gibt. Ja, da. Der Loris fragt: Why are in running? Das, liebe Loris, gibt gar keinen Sinn. Übersetzt heißt da: Wieso sind am Rennen? Das geht irgendwie nicht in den Kopf. Die nächste Frage kommt alle von der Mimi und sie fragt als Erstes: Könntest du dir vorstellen, einen Mann zu heiraten? Ehrlich gesagt könnte ich mir da nicht vorstellen, weil mein Interesse bei Frauen liegt. Dann fragt sie als zweite Frage, was ich zu Veganer halte. Ja, sind auch Menschen, wie du und ich. Ist doch die Sache von jeder Person, ob sie Fleisch isst, ob sie kein Fleisch isst, ob sie vegetarisch ist, ob sie vegan ist. Dann schreibt sie noch: Zähle mal drei Dinge auf, die du in deinem Leben schon erreicht hast, weil du sie erreichen wolltest. Das finde ich ein bisschen schwierig, zum drei Sachen zu erwähnen, die man hätte erreichen wollen und jetzt erreicht hat. Auf die Schnelle kommt mir kein Geistesblitz in den Sinn. Ausser natürlich den Kanal hier habe ich erreichen, habe ich auch gemacht. Und sonst müsste ich mir wirklich mal Gedanken machen dazu. Die nächste Frage kommt von der Julia und sie fragt, was ich so träume. Die Frage beantworte ich sehr schnell, und zwar, dass ich flexibel träume. Gibt irgendwie keinen Sinn. Ja, ich träume zum Beispiel vom Brienzersee hier im Hintergrund. Dann fragt mich der Loris, was geht? Ja, ein YouTube-Video vom Brienzersee. Die nächsten fünf Fragen kommen alle von der Salome. Sie fragt als Erstes: Liebst du? Nein, das tue ich nicht. Die zweite Frage: Hast du dir schon einmal eine Beziehung mit vorgestellt? Nein, habe ich mir ehrlich gesagt nicht. Dritte Frage: Hast du gerne? Wir machen nicht so viel miteinander, aber ja, natürlich. Vierte Frage: Wo siehst du dich in 10 Jahren? Ich glaube, so viele Fragen, wie du gestellt hast bis jetzt, als Schriftsteller. Und werde deine Fragen als Themen in meinen Büchern festhalten. Und die fünfte Frage von der Salome: Hast du eine Freundin? Da muss ich noch überlegen, ob ich eine Freundin habe. Ich suche sie einmal, glaube ich. Also am besten beantworte ich die Frage kurz und schmerzlos: Nein, ich habe keine Freundin. Und die letzte Frage von der Muriel Leonie: Was sind deine Ziele im Leben? Wenn ich reich wäre, das wäre schon. Dass ich glücklich bin, dass ich gesund bin und glaub, dann erst kommen die restlichen Ziele. Zum Beispiel berühmt zu werden durch YouTube. Ja, das wär's eigentlich. Da oben bei dem i findet ihr noch mehr Videos von mir und den Abonnement-Button, den ihr betätigen könnt, um mich zu abonnieren. Ansonsten wär's das mit dem Video. Peace out, ich bin's, der Maurice gewesen. Wenn ihr noch Fragen habt, fragt sie gern unter dem Video in den Kommentaren. Ich beantworte sie vielleicht im nächsten YouTube-Video. Also, Peace.